Heute reden wir von Audier. Das haben wir gerne auf France Bleu. Aber bevor wir von Audier reden, muss man auch von den Menschen reden, wie sie Rüst gebraucht haben. Und da ist ein Mann dran, wie er Henri bekannt ist. Er hat sogar, der Name hat sogar eine Stromstation in Straßburg, eine Schule in Schilligen, glaube ich, wenn ich Dummheit sehe. Das alles, sowieso, wenn ich Dummheit sehe, sagt man es der Pierre Heiss direkt. Er ist bei uns im Studio von France Bleu. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht's euch? Ja, es geht uns gut, ja. Es ist eine Freude, für euch einladen, denn der Emile Matisse, wie Henri bekannt ist, im Elsass, gell? Aber manchmal ist er so bekannt, dass man denkt, wir kennen ihn gut, aber wissen nicht alles davon. Ja, man weiß nicht alles, aber der Emile Matisse ist natürlich bekannt im Elsass, und in Frankreich und in der ganzen Welt, weil er hat seine Automobile in der ganzen Welt exportiert. Zum Beispiel, ich gebe gerade so ein Beispiel, vorher, vor wir reingekommen sind, habe ich gesagt, ich bin mit dem Bus gekommen, gell? Ja. Habe ich gesagt, nicht mit dem Auto Matisse, habe ich gesagt, gut, es ist schade, dass sie keinen Bus gemacht haben. Und sie gesagt, doch, sie haben einen Bus gemacht. Doch, natürlich haben sie einen Bus gebaut und Camion. Das habe ich auch nicht gewusst, habe ich wieder etwas gelernt. Schon wieder etwas gelernt, Denn wir denken nur an die Audier, aber sie haben noch andere Sachen gemacht. Ich rede natürlich von der ganzen Mannschaft, wie da hinten dran ist, gell, mit dem Emile, wie das alles so rausgebracht hat. Der Emile, wie eine ganze Geschichte hat, wie das alles angefangen hat, da wisst ihr alles. Ihr habt sogar ein Buch darüber geschrieben. Ihr werdet es uns vorstellen, das nächste natürlich, wie wir da rausgebracht haben. Das alles heute morgen mit dem Pierre Heiss auf France Bleu Elsass. Es ist fantastisch, die schöne Weihe vom Emile Matisse, wie wir heute morgen erwähnen auf France Bleu Elsass mit unserem Gast, der Pierre Heiss. Und schon einmal fangen wir am Anfang an mit der Geschichte vom Emile. Der Emile, wie zuerst Auto verkauft hat, aber zuerst hat er beim De Dietrich geschafft, glaube ich. Ja, genau. Der De Dietrich hat die Weihe gebaut und hat 1902 Ettore Bugatti hergekommen aufs Elsass, und der Emile Matisse hat das Geschäft gemacht, die Partie kommerziell vom De Dietrich. Das wissen viele nicht, als er zuerst bei einem geschafft hat, bevor das alles angefangen hat. Ja, natürlich. Ja, dann hat er beim De Dietrich, der Bugatti hat Weihe gebaut und der Matisse hat sie verkauft für den De Dietrich. Aber das hat nicht lange gedauert, das hat bis 1904 gedauert. Und dann haben sich die zwei miteinander zusammen gemacht und haben ein paar Weihe gebaut, wo Hermes, Bugatti, Hermes, Matisse, Kaiser und Licence Bugatti, wo in Elkirch gebaut sind, wo beim SACM. Voilà, denn alle zwei sind rausgekommen vom De Dietrich. Ja, der Dietrich hat es aufgesteckt mit der Automobil im Elsass, hat wieder gemacht in Lüneville. Mit Laurent Dietrich, aber hat sie im Elsass aufgesteckt mit der manchmal keine lustige Sachen wie passieren im Leben, kann etwas anderes gehen, schöneres Nord, dann Nord ist es wieder gegangen für den Emile und für den Ettore. Ja, natürlich, nachher haben sie sich getrennt, sie sind nicht lange beieinander gewesen. Die haben zwei starke Charakter gehabt, beide, und jeder hat sich auf seine Weih gemacht. Ettore hat sich auf Sportsweih gemacht in Molse. Und Emile Matisse hat Automatis Palast gebaut in der Rue Finkmat. In Straßburg, ja. In Straßburg, wo er zuerst Repräsentation hat von Weihe, Pont Arleux-Wasser und so weiter, wo er karossiert hat. Und von 1911 ab hat er eine Fabrik gebaut auf der Mainau, wo er seine eigene Weihe gebaut hat und verkauft hat. Voilà, dann zuerst hat er verkauft, nur, gell? Ja. Er ist Konzessionär, wie man so sagt. Er ist Konzessionär und Karossier gewesen. Ne? Die Weihe sind, die Chassis sind gekommen, nur mit dem Motor. Und in der Rue Finkmat sind sie karossiert worden. Und ist die Fabrik wie jetzt Citroën ist, glaube ich, gell? Ist es im Citroën verkauft worden? Das ist nur im Krieg, nur im Zweiten Weltkrieg ist es im Citroën verkauft worden. Das ist der Route Colmar. Voilà, für die, die den Palast noch suchen. Ja. Also, brauchst du nicht lügen, Matisse. Nein, der Automatis Palast ist in der Rue Finkmat. Der existiert immer noch. Das sieht man noch. Ah, d'accord. Schon, wenn sie sterben, sie verkauft haben. D'accord, also das kann man noch sehen. Ja, man kann es sehen, von unserer Wand. Ah, voilà, kann man nicht mehr zu. In der Wand ist Compagnie d'Assurance und Appartement. D'accord. Aber steht noch ein bisschen etwas dran, dass man es nicht vergisst, dass es du gewinnst. Steht nicht viel dran, ne? So da mal ein Plug dran gemacht war, dass es da angefangen hat. Richtig. Und vom Anfang vom Emile Matisse bis jetzt, wie lange hat das alles gedauert? Die ganze Geschichte hat schon 1898 angefangen. Man weiß nicht genau, Velo zu verkaufen oder etwas in Straßburg. Dann ist er zum Dietrich und es hat bis 1953 gedauert. Aber die grosse Periode ist von 1911 bis 1934 gewesen. Und wie viele Sorten gibt es da von Matisse Weihe? Also wie viele Sorten?
sind viele Modelle gesehen. Wie viele Sorten kann ich nicht genau sagen. Aber der Matisse hat 90 Automobilgebäude, also 10-mal mehr wie der Bugatti. Das muss man auch wissen. Und bekannteste zum Beispiel Modelle? Bekannteste Modelle sind BY, BYC, MI4. Das sind bekannteste, aber es hat noch viele andere gegeben, mit 8-Zylinder-Motoren. Er hat auch Camion- und Autobusgebäude ein paar. Ja, das habe ich jetzt auch. 1930 besonders. Sieht man die momentan noch ein bisschen? Also der Autobus gibt es keine mehr. Bekannt. Oder Kollektionär, wie es Ja, wo sie verstecken vielleicht. Und Camion sind ganz, ganz rar. Dann sind Audi, wie viel wert sind. Ne? Ja, nee, sind, was man sagt, auf Französisch, voiture populaire gesehen, besonders. Aber er hat auch große Automobilgebäude mit 8-Zylinder-Motoren, Luxusautomobile. Du hast Gas gehen. Da hat man Gas gehen. Und 80 mit dem Fahren mit Matisse war, Ja. Jetzt müssen wir auch gehen. Jetzt sind wir an der Limit mit den normalen Modis. Wenn wir nur ein bisschen profitieren. Also von mit Fahren und rumbrüsen. Viertel noch nicht auf francebleuelsass.fr. Wir sind mit dem Pierre Haas. Wir reden vom Emile Matisse und von den Audier, wie auch bekannt sind im Elsass, aber auf der ganzen Welt. Dank Elsasser. Du wirst das alles erwähnen auf francebleuelsass.fr. Wenn ihr Erinnerungen habt oder sind ihr so Kollektionär, also Matisse Auto in Garage, wollen nach sonst verraten oder nicht? 0388 25 12 12, der Zitänigkeit. Der Haas 20 noch Nina und Pierre, wir haben ein bisschen von der Audi geredet. Matisse, die verschiedenen Sorten, Bus, Camion und so gemacht. Ich meine noch ein Cabriolet auch. Ja, natürlich. Verschiedene Karosserien. Früher hat man ja auf die Chassis die Karosserie à la demande gemacht, wie man sagt. Und Cabriolet natürlich hat es schöne gern. Und es gibt noch, sind auch wo fahren, natürlich. Kann man noch Audi finden, so zum Beispiel an l'Occasion? Ja, natürlich. Ich habe ein Auto da in der spezialisierten Presse, so wie La Vie de l'Auto oder auf dem Site von unserem Freund Francis Roll. Mais so für die Kollektionäre noch? Ja, natürlich, sind Kollektionäre. Ich meine, so Auto findet man nicht auf dem Bon Coin oder so. Doch, sind manchmal auf dem Bon Coin auch zu finden. Doch, man findet von Zeit zu Zeit Auto auf dem Bon Coin. Und sind sie, man kann denken, oh je, das sind Auto, sind sie dir oder... Es kommt aufs Modell an, aber, es gibt ein Auto, du hättest ein kleines Cabriolet verkauft für weniger als 10.000 €. In gutem Zustand, fahrbar natürlich. Nicht so viele Kilometer, dann sind viele, wie sie in der Garage. Das weiß man nicht, wie viele Kilometer. Sind viele, wie sie im Garage mit einer Dick-Version nichts passiert. Ja, da haben wir. Ein Automobil ist gemacht für zu fahren auf der Straße. Das ist auch. Und wir fahren auf der Straße. Ich bin da am Sonntag auf Schlettstadt gefahren, von Straßburg, für eine Operation Karitativ. Das ist ganz normal und kein Problem. Und welcher Modell habe ich? Ich habe einen MI4 Coupé Deauville von 1933, also zweitüriger Coupé. Ein Coupé Sport, wie soll ich sagen? Nicht Sport. Heute sagt man ein Coupé 2+2. Platz hinten sind ganz klein. Und für die ganze Matisse-Begeisterte, wie kann man zum Beispiel, wenn man so ein Auto hat, wenn wir eins gefunden haben und gekauft haben. Jetzt momentan finden wir keine Garage mehr, Matisse. Wie kann man machen, wenn wir den Schweinkülas mit wechseln? Ja, der Schweinkülas. Gewöhnlich, die so alte Autos haben, wie die Matisse, sind selber Mechaniker und haben ihre eigene Garage. Und wenn man den Schweinkülas wechseln will, die waren neu gemacht vom Club Matisse zum Beispiel. Oder man findet auch auf den verschiedenen Buchsen, wie in Liebsheim. Und dann wechselt man den Schweinkülas. Das ist kein großes Problem. Wenn größere Operation Mechanik, das muss man natürlich kennen, wo heute Usinage macht und so. Und noch wenn man zum Beispiel ein Auto hat, kann man im Club oder bei alle Fans von Matisse und dann trifft man Leute und du kannst das machen. Ja, natürlich. Man hilft sich einer, hilft dem anderen oder gibt ihm mal gute Rot. Und es gibt auch manche Garagisten, die noch die Hand dran machen. Es ist relativ einfach in Mechanik zu. Es bleibt der Motor.
Es bleibt der Motor, aber es hat mit der Hitze da zu tun, ist ein Motor mit der Elektronik nichts zu tun. Ne? Viel einfacher zu reparieren. Das ist alles besser, gell? Denn momentan sagen sie auch, mit dem ganzen elektronischen Dings, das haben wir früher nicht gehabt. Ja, das ist wahr. Ja. Also manchmal haben sie Angst, für so Matisse wieder für einen Thron geht, aber es ist vielleicht das ist einfach. Ja, man muss aber heute Savoir-faire haben von früher. Ja, das geht ein bisschen verloren manchmal. Ja. Ihr habt es gesagt, aber man sagt es nur, es gibt kein Garage Matisse mehr, aber Passionierte, so alte Garagisten, wie das alles gekannt haben. Genau. Ja. Oder Jüngere, wie sie da dran interessiert haben. Die meisten Propriétaires haben, wie man sagt, auf Französisch, les mains dans le cambouis. Ja. Aber das haben wir gerne hier France Bleu Elsass mit der Kollektion Wave, wie wir hier erwähnen, mit dem Emile Matisse und die ganze Geschichte, die ganze Wave. Wir werden noch von ihrem Buch reden, wie wir auch hier rausgebracht haben, und auch von der Villa Matisse, wie wir ein bisschen entdecken. Steht jetzt alles auf dem Site matisse-auto.com, Pierre? Und viel mehr, dann es wird euch natürlich von der Auto geredet. Von seinem ersten Garage, gerade neben dem Strassburger Gericht, gell, der Auto Matisse Palace, der erste Garage wie ein Lift für die Auto im Gebäude hat. Der Notfavorit auf der Meine, ja, die berühmte Baby und Babylette, die 4-Zylinder, 6-Zylinder, 8-Zylinder-Motor, aller Achtung, ja, das sind in den Jahren Rennmaschinen gesehen. Rennen hat er auch gemacht, ja, wir haben noch die selber geführt und er ist damit gefahren auf dem Circuit und alles. Wir sehen viele Archive, viele Fotos und eine ganze Reihe Postkarten auf dem Site matisse-auto.com sowie fast alle technischen Dokumente für alle Wege. Ja, wer steckt denn da hinten dran? Der Francis Roll, wie seit im Jahr 1985 alles sammelt vom Emile Matisse. Er hat sogar eine geile GM Torpedo mit viel Geduld restauriert. Das ist wunderbar gemacht. Er hat die Ausstellung im Süngeuer Museum aufgestellt, in Altkirch. Wenn ihr Rotschlag brüche, können ihr Licht durch seinem Site erreichen. Vergessen nicht die Adresse. Ihr Auto begeistert die. Also matisse-auto.com. Hüven einmal. France Bleu Elsass. Wir reden heute von der Audeer, von der Matisse Audeer mit dem Emile Matisse. Da ist eine ganze Geschichte über einen Elsasser, wie da ganz verrückt ist von diesen Audeer. Und da sind viele Elsasser, die auch so Auto haben. Da gibt es viele Erinnerungen für die Elsasser und für das haben wir den Pierre Haas eingeladen. Schöne Erinnerungen für euch auch eine gell? Ja, natürlich. Es ist schön, wenn man mit einem alten Auto kann fahren und nicht ein Plaisir machen, wenn sie es sehen auf der Straße. Und es macht mir als Lorenz ist ein Mod mit alten Autos hier fahren. Das ist ein bisschen. Ja, die Leute kommen auch ein bisschen zurück in die Geschichte. Man sieht es. Vor allem alte Auto, da. Also, ihr seid auch so begeistert von dem Auto von Emile Matisse und vom Emile selber, gell? Ihr habt hier ein Buch rausgebracht. Schon zwei? Ja, es ist das zweite Buch. Also, es ist eine Edition Revue et augmentée, wie man kann sagen, mit viel schönen mehr Bilder, viele neue Fotos, viele Fotos, die nicht bekannt sind. Und auch die Geschichte von Emile Matisse im Ganzen im Buch von ungefähr 120 Seiten. Aber wir werden ein bisschen blättern noch recht in ein paar Minuten. Und noch werden wir auch von den nächsten Matisse-begeisterten Treffen reden. Zum Beispiel du im Süngeirischen Museum von Olrich ist momentan eine Ausstellung bis Anfang Juli, bis am 1. Juli. Wir werden auch ein bisschen mehr erfahren mit euch noch recht in unserem nächsten Rendezvous auch. Kurz vor der Szene auf France 3 Alsace mit Hervé Becher und ganze Equipe von France 3 Alsace von 9h50 le matin. Das ist in der nächsten Viertelstunde. Und also der Emile Matisse hat Autocar, Bus, Camion. Und noch hat es auch ein Lidl gegeben, habe ich gehört. Ja. Und ihr macht gerade vorher verraten. Ja, es gibt Lidl, La Chanson des Matisse, wo Evert Matisse Automobil... Können wir es singen? Nein, gar nicht. Aber noch schon schreit mal, ja. Noch haben wir es gesungen auf francebleuelsass.fr, bevor wir wieder schmarren mit unserem Gast, der Pierre Haas. France Bleu Elsass. Il arrive une merveille faite par un Alsacien, une voiture sans pareille qui range tout ce qu'il y a de bien. Sous des heureux auspices, cette année au salon, la 6 cylindres Matisse
fit son apparition. Merveilleux alésage, moteur et culbuteur, de tous ses avantages, Monsieur Matisse donne la primeur. Monte là-dessus, monte là-dessus, monte là-dessus, tu feras du 100 à l'heure, et sois bien convaincu qu'aucune autre auto ne te grattera plus. Plus de chaos, de caniveau, ne va pas croire que je te leurre, car ça c'est un délice, et la voiture Matisse, c'est bien la meilleure. Cette année en Touraine, au circuit de la CF, à 80 de moyenne, elle montre de rechef ses qualités précieuses de vitesse et de confort. La Matisse victorieuse mérite la médaille d'or. L'Amsbock qui est meilleur, gagnèrent s'était couru. C'est alors qu'ils crièrent à leurs concurrents vaincus. Monte là-dessus, monte là-dessus, monte là-dessus, tu feras du 100 à l'heure, et sois bien convaincu qu'aucune autre auto ne te grattera plus. Plus de chaos, de caniveau, ne va pas croire que je te leurre, car ça c'est un délice, et la voiture Matisse, c'est bien la meilleure. Monte là-dessus, monte là-dessus, monte là-dessus, tu feras du 100 à l'heure, et sois bien convaincu qu'aucune autre auto ne te grattera plus. Plus de chaos, de caniveau, ne va pas croire que je te leurre, car ça c'est un délice, et la voiture Matisse, c'est bien la meilleure. La chanson des Matisse. Sind ihr einverstanden, Pierre Haas, la meilleure? Ja, das ist das Beste. Ja, wir wollen nicht einen anderen Sänger wegnehmen. Also das Lied haben wir gerade gehört. Also, es gibt viele Sachen. Es gibt auch es gibt das Lied und noch ein Buch. Enfin, zwei Bücher, aber das nächste, wie rausgekommen ist, Émile Matisse, l'épopée d'un industriel alsacien passionné d'automobile. Das ist im Verleih, was dem rausgekommen. Und das haben wir rausgebracht. Ich habe gesehen, es ist so, wie das, wie wir vorher rausgebracht haben, aber ein bisschen mehr dazu noch. Ja, ein bisschen viel mehr dazu. Supplement. Ja, viel mehr, besonders die Bilder. Supplement Salade, Tomate, Oignon dazu. Ja, ja. Ja, wir sind nicht mit der Simon jetzt. Ich will sagen, es sind viel mehr Bilder, viel mehr originale Fotos und auch Publicité und in dem Buch, wo ein Condensé ist von der Matisse. Zum Beispiel, etwas, wie wir erfahren, wie wir vielleicht nicht wissen. Oh, etwas, was man erfährt, wo man eigentlich nicht weiss, die Leute, die der Matisse kennen das, aber zum Beispiel hat er 1930 einen Concours d'affiche gemacht für den Matisse in ganz Frankreich, und da hat er 310 Affischen gekriegt, die sie ausgestellt haben im Hall von der, und nachher haben sie ausgewählt, weltbeste sind für Noir für die Publicité von Matisse. Weil er hat eine Haufen Publicité rausgebracht, aber er hat einen richtigen Konkurs d'affiche gemacht. Und ich glaube, die kann man auch sehen im Süngerischen Museum. Im Süngerischen Museum, voilà. Da sieht man die Exposition von der Kollektion von Francis Roll. Da werden wir noch alles erfahren, aber die kann man dir sehen, gell? Ja, da kann man ein paar sehen. Ja, nicht alle 300. Partie de l'Eisberg. Ja, das ist wurscht. Sowieso die 300 sind nicht alle rausgekommen, sie haben nur die Besten ausgewählt. Aber die Besten. Und was sieht man noch da alles drin? Da sind Fotos von Elsässer, vielleicht von Audier. Fotos von den verschiedenen Modellen, Fotos von den Prototypen, 333, 666 Norm Grey, Fotos von der Fabrik, Fotos von den Leuten, die in der Fabrik geschafft haben. Voilà. Erinnerungen. Und auch Fotos von der schönen Publicité, die er gemacht hat. Und vielleicht von Sachen, wie man heute nicht mehr sieht, die Fabriken, so Dings? Ja, die Fabriken natürlich. In der Wand von der Fabrik ist ja alles ausgebaut worden. Jetzt die Maschinen und so. Die Leute, die die Fabriken heute kennen, lachen vielleicht ein bisschen über die Fotos. Aber doch, es ist la survivance du passé. Es sind doch 4000 Leute
beim Matisse geschafft. Das Ja, du ist sind nicht viele vergessen. Erinnerungen von Dilsa Servio dort geschafft haben. Und du viele Erinnerungen, wie nach sammeln, für alle Matisse begeisterte, zum Beispiel alle, wie im Club sind von der Amateur. Ja, das ist von ein Club Matisse. de Amateur de Matisse. Der sammelt die Leute, die Matisse haben. Wir sind ungefähr 150 Member weltweit, in Europa, sogar ein Member in Amerika, weil die Weltbekannt. Matisse-Weihen sind überall exportiert worden. Und zum Beispiel, ihr habt gesagt vorher, dass nach Pièces machen. Ja, wir sammeln all die Pièces, die wir finden. Wir haben einen Stock von Pièces für die Matisse, für die Member vom Club. Und wenn es möglich sind, machen wir neue Sachen, favorisieren wir neue Sachen, so wie zum Beispiel die Arbeit der Roue, wo manche kaputt gehen, die machen wir nicht machen. Wie man nämlich finden. Wenn man nicht mehr findet und der Stahl ist nicht mehr so gut gewesen als früher. Und wie kann man im Club nie hinkommen, für die, die es noch nicht wissen? Eine Adhäsion machen, an uns wenden. Club des Amateurs Matisse. Und wie ist der Sitz? Der Sitz der ist in Lyon, aber der Sekretär ist in Saint-Dié. Der Michel Tisserand, der ist in Saint-Dié. Soll es sich an mich wenden, ich gebe es wieder Widerstand. Und ihr Buch, wie finden wir ihn in einer jede gute Buchhandlung? Die Buchhandlungen, das ist der Editor, der das macht. Ich weiß, das sind die guten Buchhandlungen von Straßburg, wie man es findet. Und auch direkt beim Vademecum, Sie kennen sich Vademecum Edition. Wir haben hier von Affischen geredet. Das ist ein Teil von was wir können sehen hier im Süngerischen Museum von Olriller. Wir werden alles darüber erfahren in ein paar Minuten mit Pierre Haas. In unserem nächsten Rendezvous werden wir uns von dieser Ausstellung reden, bis am 1. Juli ist. Das ist noch das Elsass von den Bredelers. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Bonjour Jonathan. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nolle. Alors, nous, on parle de la perfection autour de notre Stammtisch aujourd'hui. De votre côté, de quoi s'agit-il? Alors nous on parle de la perfection du côté de l'automobile avec les voitures Matisse, die bekannte Audi. Und wir reden davon mit dem Pierre Haas, wie bei uns im Studio ist, vom Club, von der Amateur, vom Matisse. Guten Morgen. Guten Morgen. Da ist eine wichtige Ausstellung, wie man nicht verroppeln muss, wo es gibt verschiedene Treffen für die ganze Matisse-Begeisterte. Aber zum Beispiel, da gibt es eine bis am 1. Juli in Alriller im Süngerischen Museum. Gell? Ja, die Exposition im Süngerischen Museum in Alkirch, wie man sagt. Da sind verschiedene Objekte von Eva Matisse. Es sind keine Automobile, aber es ist die ganze Werbung, ganze Publicität, die ausgestellt ist. Die berühmten Taler von der Faïencerie de Sarreguemines und auch manche Accessoires, die an die Weihe gegangen sind, die sehr signifikativ sind. Das ist die Kollektion von Francis Roll. Also zum Beispiel, ihr sagt, man sieht kein Auto dort, aber alle Matisse-Begeisterte können vielleicht mit dem Auto kommen. Ja, das natürlich. Ist gesehen. Ja, das können wir mit dem alten Auto kommen. Vielleicht haben wir Chance für eine Szene auf dem Parking. Für einer, wie die Affische will sehen, wie kommt mit seinem eigenen Auto. Vielleicht. Und du, ihr habt gesagt, du siehst mal Affische, das ist vom Wettbewerb, glaube ich, wie sie einmal gemacht haben. Ja, gell? also der Matisse hat einen großen Wettbewerb gemacht und hat 1930 einen Konkurs gemacht, wo 310 Responsen sind. Und von daher haben natürlich die Dirigenten manche Affischen ausgewählt, die die besten sind von dem Konkurs, die noch auf die ganzen Werbungen von Matisse gekommen sind. Also da sieht man die Affische, aber nicht nur, vielleicht auch so manche Teile von diesen Autos. Ja, man sieht manche Teile, man sieht Radiateur, man sieht... Joint-Culasse? Nein, kein Joint-Culasse, nein. Aber der Flamme Matisse, la Flamme Matisse éclaire les routes du monde. C'était le slogan de Matisse, ça. Hein? Und alle Mechaniker werden dort sind, aber auch alle, die so vielleicht dort geschafft haben, wie Erinnerungen wollen. Ja, die bei Matisse geschafft haben, leider sind wahrscheinlich keine mehr da. Das ist alles rum. Aber, oder die der Papa dort geschafft hat. Wo der Papa oder der Großpapa geschafft hat, die kennen das en Leu in Alkirch im Museum du Syngo. Und da werden wir das alles sehen. Es ist fast jeder da offen bis am 1. Juli. Ich glaube, es ist mehr um so Donnerstag, Freitag, Samstag die Woche. Und nächste Woche Samstag und Sonntag exzeptionell. Ja. Ja, wie man die Ouverture exceptionnelle, ja. Und ich habe noch ein Buch rausgebracht, das ist «L'épopée d'un industriel alsacien». Das finden wir immer jede gute Buchhandlung. Gell? Ja, in der Buchhandlung, ja. Und für die, die nicht ohne China können sie die ganzen Erinnerungen da drinnen finden vielleicht? Absolut, ja. Es ist eine Geschichte, ein Resümee von der Geschichte von Emile Matisse mit der Hüfe, Foto und Repräsentation. Und natürlich gibt es noch viel Sachen für alle Treffen in La Bresse zum Beispiel. Auch, ja, in La Bresse ist ein Treffen
Das ist ans August, vom 30. August bis am 2. September. Aber Da das kommen warten wir nicht. 80 Automobil-Matis zusammen. Wunderbar, merci vielmals noch davon geredet. Voilà Hervé, donc si vous voulez voir de belles photos, de belles affiches ou des pièces des voitures Matisse, c'est donc au musée Sungovien que l'on vous invite à Altkirch jusqu'au 1er juillet. Merci Jonathan, je suis sûr que nous serons nombreux à nous rendre à Altkirch. Bonne journée en tous les cas sur francebleu-elsass.fr. Il a décidé... France Bleu Elsass. Merci vielmals Pierras, noch zu uns gekommen sind. Vielen merci, dass ihr mich eingeladen habt, dass wir von Madison geredet haben. Man werde ich natürlich wieder einladen, dass wir wieder stehen, sind so viele Sachen zu sagen darüber. Man werde ich wieder einladen, also in La Bresse, im August muss man nicht verrappeln für die ganze Begeisterung. Wie vielleicht nicht im Süngöck hineingehen an dem Wochenende oder die Woche oder die nächste Woche, aber da gibt es genug noch Treffen, wie ihr auch finden könnt. Ihr müsst gerade Emil Matisse auf Internet drauf tippen.